Hallo. Der ist wahrscheinlich auf seinen Push-to-Talk-Button gekommen, ne? Ja, der hat's gleich angestellt wie ich. Das geht ja noch, Bloody. Ich könnte mich bepinkeln hier vielleicht. Und wir wundern jetzt immer, wer schnarcht hier, ne? Ah, der simuliert Leute. Das ist niemals real. Ah, nee, du. Also ich kann mir das schon vorstellen. Fünferl, meinst du, bist vorhin fertig? Kämen uns von hinten? Los, Dosa, mach was. Hab uns schon die bepinkelt vor Lachen, du ehrlich. Die komischen Geräusche waren, ja, das war auch fast ganz. Ich ruf ihn mal aufs Handy. Ich ruf ihn mal aufs Handy an. Da ist es wieder. Ruf ihn mal an. Der soll mal aufhören, hier zu schneiden. Matthias? Nicht mehr. Vielleicht hört man es ja klingeln.